Der Geisterexistenz Ich möchte nicht drüber schweben. Ich möchte ein Gewicht an mir spüren, das die Grenzenlosigkeit an mir aufhebt und mich erdfest macht. Ich kann den wirtsamen Platz nicht finden. Ganz andere Flügel werden mir wachsen als die gewohnten. Flügel, über die ich endlich werde staunen können. Ich kann dich nicht sehen, aber ich weiß, dass du hier bist. Ich fühle mich. Ich gehe. Nein! Ich weiß jetzt, was kein Engel weiß. contrario lows, Herf und harglちゃinden euch. Der Geisterexistenz quiero blah, was mein Glitter geschoben! Vielen Dank.